Tja, siehst du, Siegfried, und da sind wir wieder beim Thema. Es ist tatsächlich immer so, der liebe Gott regelt letzten Endes alles selber. Siegfried, rege dich nicht auf. Lass Sonne in dein Herz. Das sagt so der Meinhardt immer zu dir. Lass Sonne in dein Herz. Der liebe Gott kümmert sich um all diese Dinge. Du bist ein guter Mensch. Bleibe ein guter Mensch. Ich bin das auch. Und all die Leute, die dir in Anführungsstrichen ans Bein pissen, wie man so sagt, die kriegen ihre Abreibung. Die kriegen ihre Abreibung von da oben. Das ist einfach mal so. Da musst du ja nichts machen. Da kümmern sich ganz andere drum. Nämlich der liebe Herrgott. Ja, nicht umsonst der Spruch. Lass mal den lieben Gott Newton Mann sein. Der macht das schon. Der macht das alles. Ja, und so man das keinem wünscht. Das passiert.